Magnifikat Hochpreisert meine Seele den Herrn, und mein Geist frohlockt in Gott, meinem Heiland. Denn er hat herabgeschaut auf die Niedrigkeit seiner Magd. Siehe, von nun an preisen mich selig alle Geschlechter. Denn Großes hat an mir getan der Mächtige, heilig ist sein Name. Und sein Erbarmen waltet von Geschlecht zu Geschlecht über allen, die ihm fürchten. Er übert Macht mit seinem Arm, zerstreut die stolz Gesinnten. Macht habe, stürzet er vom Throne, und Niedrige erhöht er. Hungrige überhäuft er mit Gütern, und Reiche lässt er leer ausgehen. Um Israel, seinen Knecht, nahm er sich an, Eingedenk seiner Barmherzigkeit. So wie er es unseren Vätern verheißen, dem Abraham und seinen Kindern auf ewig. Ehre sei dem Vater und dem Sohne und dem Heiligen Geister, wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen.